dem 180. Herzog der Provinz Bahari. Moin Moin und herzlich willkommen zurück zu Palia. So, wir haben hier einmal neue Post öffnen. Jo, Ashura, Hodari, bla bla blub, alles wunderbar. Oh Gott, wir haben wieder zu viele Quests angenommen. So, wir müssen einmal in die Stadt. Und zwar spricht mit Dina über den irgendwas. Und dann wir noch mit Yeth einmal besprechen. So. Hier ist dann wieder die Stadt, da hinten ist ein anderer Kollege mit einem Hängegleiter, chillig. Und wir springen einfach runter. Warum hat der Typ einen Hängegleiter? Es gibt noch nicht mal Fallschaden. Da ist ein Fuchs. Moin, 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 moin. So, rein und... hier ist Wrath. Moin, moin, Wrath. Was geht? Ja, ich habe ein paar Pilze gegrillt. Gute Arbeit. Mit ein bisschen Übung ist bald schon eine eigene Suppe zubereiten. Jo. Ja, alles gut. Kochen für Anfänger abgeschlossen. Sehr nice. So. Zekis erweiterter Rucksack. Schließe eine hiervon ab. Der Phönixschrein. Sprich mit Gina über den Phönixschrein und die Grundlagen erlernen. Sprich mit Badru, um zu lernen, wie man gärtnert. Ich würde sagen, wir machen einmal die Grundlagen noch weiter. Wo ist denn hier unser Badru? Badru, ist das Badru? Hoffen wir mal. Moin, bist du Badru? Ne, du bist Ashura. Ne, okay, mit dem müssen wir glaube ich auch reden. Ja, alles gut. Ja. Tschüss. Geiles Tierchen. Obwohl, das ist Hassian, ne? Moin Hassian, alles fit im Schritt. Hallo. Norvi bin ich hier. Was bist du denn für ein arroganter Esel? Ja, laber mich nicht voll. Hier, ich habe einen Brief erhalten. Genau. Ja, meine Mama, alles gut. Tschüss. Tau. Alles klar. Ich kann mit dem Wolf... Wow. Nice. Chillig. So. Gut, sorry. Ja, alles gut. Moin, Gina. Na, alles fit im Schritt? Ja, alles gut. Tschüss. Obwohl, warte mal. Der Phönixschrein. Untersuche den Schrein, in dem du gefunden wurdest. So, wo ist denn der Schrein? Waren wir hier? War schon ein weiter Weg, ne? So. Ich glaube, Phönixfälle war das. Naja, so, alle hopp. Und, wo ist das jetzt? Oh ja, da kamen wir, glaube ich, her. Ja gut, einmal hier rein. Und dann gehen wir wieder... in die Höhle rein, wo wir hergekommen sind. So, alle hopp. Ja gut, kommunizieren. Opfergabe an Phönix. Okay. Geiles Ding, sind fertig. Dann einmal wieder zurück. Oh Mann. Gut, wir müssen wieder mit Badru sprechen. Und jagen für Anfänger. Oder Zekis erweiterter Rucksack. So, einmal quer durchs Feld. Was ist denn das? Noch so ein Erz. Haben wir denn sowas hier? Ja, eine Spitzhacke. Geiles Ding. Zack. Und noch ein Schlag und noch ein Schlag. Nice. Plündern. Stein und Kupfererz. Alles klar. Ja gut. Dann laufen wir weiter. So, hier eine Runde balancieren. Ja, würde ich sagen, nehmen wir auch mal mit, ne? Vielleicht kann man es irgendwann mal gebrauchen. Dankeschön. So. Haben wir den Bogen? Ja, wir haben einen Bogen. Hier kann man provisorischer Pfeil, okay.
Okay. Interessant. Wir haben noch 15 Stück. Und den Pfeil von eben bekommen wir nicht wieder. Schade. Komm, komm, komm. Und zack. Er bleibt stehen. Als ob. Gut, schade, den können wir nicht treffen. So. Ey. Geile Tiere. Kann man auf den reiten? So, komm, komm. Und. Okay. Nein, kann man nicht. Schade. Ein freundliches neues Gesicht, das ich noch nicht kenne. Ja. Ich bin Badru, Bauer. Oh, scheiße. Ja, ich muss mal mit dir reden, Badru. Ja, kannst du mir die Grundlagen des Gartenbaus? Jo, es imponiert mir, wie du deinen Weg gehst. Ja, finde ich auch. Wenn ich so mutig... Nein, nö. Alles klar, safe. Ja, okay, alles klar. Auftrag ausgeführt. So, dann geht's einmal weiter. Ich sprich mit Candy über ein Haus. So, wer ist denn überhaupt Candy? Candy. War hier irgendwo Candy? Nee. Candy. Hier ist auch noch Auni. Ah, hier, Candy. Ey, oh, Candy, warte mal. Nicht weglaufen. Oh, Candy, was geht? Dem 180. Herzog der Provinz Bahari. Ja, alles klar, ne? Ja, alles gut, interessiert mich alles nicht so. Ich wollte fragen wegen eines Hauses. Ja, ich will mein eigenes bauen. Nee. Okay. Alles klar. Ja. Geh zu Tisch. Unserer hiesigen Tischlerin. Okay, kann man sich auch irgendwie denken. Sie würde sich bestimmt freuen. Ja, ich würde sagen, das machen wir in der nächsten Folge. Die Folge haben wir jetzt einfach mal ein bisschen so weiter... Okay. In dieser Folge haben wir jetzt einfach mal so ein bisschen... ja, wie soll man es sagen... Bisschen so herumgelaufen, ein paar Leute abgeklappert. Und ich würde sagen, damit machen wir weiter in der nächsten Folge. Also, Charlotte gerne Like und Abo-Button. Und naja, Leute, haut rein, habt noch einen wunderschönen Tag und tschüss.